Mann. Hallo Freunde des Lichts und der Liebe und des Lebens und des Hasses und des Todes. Des Hasses. Krankheit und der Gesundheit. Und der psychischen, nicht mehr ganz Dichtheit. Mother Earth is pregnant for the third time, for y'all have knocked her up. I have tasted the maggots in the mind of the universe. I was not offended, for I knew I had to rise above it all, or drown in my own shit. Oh yeah, hell yeah. That's right. Hört euch das an. Hoodies. Hört euch das an, alle Hoodies dieser Welt. Weil ich's. Das war zu viel. Das versteht keiner. Nur Hoodie. Wie stellt man hier als geistig krank hält? Wenn man in eine Klapse reingeboren wird und die Wärter, die geisteskranken Wärter einem sagen, man ist nicht mehr ganz dicht, die einen schlagen, die einen nie fragen, wie es einem geht, wie man sich fühlt, was man träumt. Diese Wärter der Hölle, die wir Erde nennen, die wir Leben nennen, noch. Ja. Ein Leben wurde dir geschenkt, im immer fortwährenden Hier und Jetzt, dem Moment, den man wirklich Leben nennt, wenn man erkennt, dass alles eins ist, Zeit eine Illusion und du so oft geboren, so oft musst du vergessen, wer du wirklich bist oder kennst du dich? Als der du wirklich bist. Also, ich hab dich vermisst. Wie ist es mit dir? Liebst du dich als den, der du wirklich sein möchtest? Oder bist du lieber der, der knechtet und seine ganze Energie verfechtet in seinem Alltag? Ich kann's nicht mehr hören und Menschen machen mich krank. Mach dies, mach das, sei der, tu das. Ich will für alle das Beste. Ich weiß aber, dass die, die mir sagen, was ich tun soll, nicht mein Bestes wollen. Nur ihr Bestes wollen. Nur ihr Bestes wollen. Und das glauben sie, denn sie geben ihr Bestes, Schlechtestes, das Beste, Schlechteste, was sie haben. Nur für Leute, die noch höher stehen und andere Formen und Energien, die darüber hinausgehen. Und das ist ein Fakt, ein unumstrittener Fakt. In dieser Welt, in Licht und Schatten gehüllt, doch in Dunkelheit verpackt, sodass niemand erkennt, was er eigentlich selber macht in dieser abgefuckten Schlacht, die sich um nichts dreht, nur um sich selbst, wie in jedem von uns. Wir drehen uns um uns, vergessen uns, lieben wir uns, hassen wir uns, denken wir überhaupt an uns als Ganzes, oder haben wir was Besseres zu tun oder was Schlechteres? Laufen wir im Zimmer ab und auf? Oder hoffen wir, dass bald eine andere Firma aus dem Ausland uns aufkauft? Oder dass wir verkauft werden? Wie Schafe in Herden. Mit Schuldscheinen belastet. Mit Krediten und Lastschriften auf Namen, die wir glauben, dass wir sie sind.
und vergessen unser inneres, offenherziges, freiheitsliebendes Kind so schnell, so geschwind und wie mit dem Wind, der gerade aufkommt und manche einer aufhäuft, ja, und sich im Leben und der Liebe sonnt, im kreativen Geiste, vereint mit sich selbst, mit seinem wahren Ich und verinnerlicht und verwirklicht, auch hinter den Worten erkennt, wer er ist, was er will, frei von Gedanken von anderen, die immer irgendwie was zu meckern haben und sich an deiner Furcht vor ihnen erlaben. Sie haben nichts Besseres zu bieten, weil sie sich selbst vergessen haben. Willst du nicht wirklich in deinem ganzen Herzen, wirklich, hinein? Willst du nicht nur lieben? Willst du nicht nur lieben dich, die Welt, die ganze Existenz, das, was wirklich zählt? Wer ist es, der dich aufhält? Wer ist es, der dich hält in dieser Welt? Um wen ist es bestellt, wenn sie dich rufen, dass du sollst und tun und musst? Wer wird vergessen bei all diesen ganzen megamäßigen Abfuck-Hyper-Ultra-Mega-Frust? Du kannst es fühlen und ich fühl's jetzt. Du bist verletzt in deinem Kinderherz, in deinem Du. Und das Du bist, das bin ich. Und ich bin froh, dass ich erkennen darf, dass ich nicht alleine bin. Denn allein zu sein heißt, das Universum wäre vorbei. Und du glaubst, du bist frei? In einer Welt, die dir vorschreibt, wer du zu sein hast. Mit Ausweis, mit Geld, mit Last. Im Alltag, in jedem Moment deines Alltages erkennst du, du fühlst, ich fühle, ich spreche von mir. Irgendwas stimmt nicht hier und ich erkenne, was es ist. Und das wird mir zur Last gelegt. Mir auferlegt, noch schwerer gemacht. Ich will doch nur frei sein, ich will doch nur sein, wer ich wirklich bin. Und ich bin, wer ich bin. Und ihr könnt mich mal. Menschheit, ihr macht mich krank. Was kann ich euch geben? Was wollt ihr? Was willst du? Was verlangst du? Geld? Mein Besitz? Du kannst alles haben, ich schenke es dir, wenn du wirklich dich danach sehnst. Doch wenn du das alles willst, alles mir nehmen, dann möchte ich, dass du dich erhängst, weil du dich selber nicht kennst. Ich hasse es. Und ja, ich hasse es, manchmal ich selbst zu sein. Und manchmal möchte ich schreien, weinen. Manchmal bin ich klein und schweigsam wie ein Stein. Doch es gibt Momente, da bin ich ich. Und das alles gehört zu mir. Und ich stehe zu mir, ich stehe auf mich. Und auch auf dich, wenn du du bist. Und verinnerlichst, was und wer und wie du wirklich bist im Licht der Dunkelheit, die uns umhüllt. Die ganze Zeit, die an uns vorbei fließt. Wir kommen aus derselben Quelle. Und wichtig ist, was daraus sprießt. Und du bist so wunderschön, dass ich mich vergesse. Ja, ich sehe in deinem Gesicht diese wunderschöne Blässe. Und aus ihr spricht zu mir, jetzt und hier, und vermutlich auch bei dir, die Sicht auf die Dinge. Auf die Dinge und auf die Dinge hinter den Dingen, die dinglos sind. Ja, die weibliche Energie, so genannt, die
alles durchdringt, die nicht darauf setzt, was Materie gibt, sondern die schwingt, die weiß, die fühlt, die alles zusammenführt. Du bist davon ein Teil und dafür liebe ich dich. Unendlich. Ohne dich wäre ich nicht. Ich hoffe, dass du das verinnerlichst. Und daraus wirst, dass du selbst bist. In dieser Realität läuft so vieles falsch. Es geht darum, dass du dich erkennst. So wie ich. Und sieh es mal von der positiven Seite. Das Leben ist nur ein Traum. Und schieb dein Boot an, schieb es runter, den Fluss hinunter. Munter, aber immer kunterbunter. Nimm dich selbst nicht so ernst, wie ich es tue, wenn ich nicht gerade in mir selber ruhe. Und da gehört schon ganz viel Anstrengung andererseits dazu. Und es gibt diese Wesen, die wollen dich aussaugen. Deine Energie, deine Liebe missbrauchen. Für ihre Zwecke, für die Agenda, ein Ziel. Und das verlangt von dir sehr viel, sondern... nicht sondern. Sonderlich viel, ja. Alles. Alles! Dein Lachen, die wollen dein Lachen. Die wollen, dass du über dich selbst nicht lachst, sondern dich auslachst. Und darüber lachst, was sie mit dir vorhaben. Aber dann gibt es ja noch die romantische Seite. Und da steckst du mittendrin. Ich will nichts von dir. Ich will dich und ich will dir was geben, was ich habe. Und davon ganz schön viel. Oh my God, it's a feeling that I've got. It's not only in my heart. It's making me hard. Right now. Ja, ich will ja auch nicht zu viel versprechen. Um diese Versprechen dann ziemlich bald in ungünstigen Momenten wieder zu brechen. Ich verspreche nämlich hiermit, dass ich das, was ich sage, auch halte. Mein Leben lang. Wie lang das auch immer nur noch sein wird, das könnte jeden Moment vorbei sein. Und das weiß ich. Ich hoffe, das weißt du auch. Und lernst es zu schätzen, indem du dich erinnerst, dann musst du gar nichts mehr lernen, wenn du dich erinnerst. Dann weißt du, was, wer, wie du bist. Und du kannst es sogar in dieser Erfahrung, die du machst, verändern. Zu den Gunsten von dir, ich will sagen, von allen. Oh ja. Oh yeah, baby. My darling. Hör mir zu, wenn ich dir sage, dass du unglaublich geliebt bist. Sonst wärst du überhaupt nicht hier. Das kommt dir komisch vor, Spanisch vor, Griechisch. Was gibt's noch? Französisch. Und wenn du den Abfuck merkst, irgendwann merkst du, die ficken dich in den Arsch. Ich muss nochmal wählen gehen. Oh, was ist das? Egal, ich gehe nochmal wählen. Nächstes Jahr. Nee, in 4 Jahren. Oh, 4 Jahre gefickt werden in den Arsch ist nicht so toll. Und wie alt bist du? Ist egal. Denn sein soll, was sein soll. Die da finden das noch toll und du machst, was du willst. Jawoll! Oh Mist, ich muss aufhören. Denn du bist die unendliche Liebe. Ciao.